Schnabelzeit. Hoch oben im Himmel, in den weit entfernten Wolken, beenden die Wolkenkinder gerade ihr Frühstück. Knuspersterne, die mag ich am liebsten. Ich hatte Haferbrei. Bist du noch müde, Baba Pink? Ja, ich habe letzte Nacht nicht viel Schlaf bekommen. Vielleicht solltest du dann wieder ins Bett gehen. Das kann ich leider nicht, Baba Blau. Ich muss meine Aufgaben erledigen. In Ordnung. Wir sehen dich dann nachher. Mach's gut. Bis dann. Na gut. Erste Aufgabe. Bobo, Frühstück. Baba Pink ist müde? Nein, mir geht's gut, Bobo. Keine Sorge. Na dann, Zeit, den Mond abzustauben. Beeil dich, Bobo. Ja, gleich. Bist du letzte Nacht zu lang aufgeblieben, meine Liebe? Nein, das ist es nicht. Ich konnte einfach nicht schlafen. Oh, warum gehst du nicht wieder ins Bett zurück? Oh, das kann ich leider nicht. Ich muss meine Aufgaben erledigen. Und überhaupt, wer soll dich dann in den Schlaf kitzeln? Oh, dein Kitzeln schickt mich immer mit einem Lächeln ins Bett, sodass ich gut schlafen kann. Aber ich glaube wirklich, du solltest zurück ins Bett gehen, meine Liebe. Vielleicht mache ich ein kleines Schläfchen. Gute Idee. Schon zurück, Baba Pink? Ja. Ich denke, ich werde noch ein kleines Schläfchen machen. Gute Idee, Baba Pink. Aber wenn du ein Schläfchen machst, wer poliert denn Herrn Sonne, bringt kleinen Stern ins Bett und schüttelt dann noch Fluffy auf? Das machen wir. Wir erledigen Baba Pinks Aufgaben für sie. Nein, ist schon gut. Ich erledige sie nach meinem Schläfchen. Sei nicht albern. Wir helfen dir gerne. Habe ich recht? Ja. Danke. Dann nehme ich euer Angebot an. Bobo bleibt bei Baba Pink. Das ist sehr nett, Bobo. Aber du musst leise sein, in Ordnung? Ganz leise. Sehr gut, Bobo. Schlaf gut, Baba Pink. Oh, vergesst bitte nicht, alle noch zu kitzeln. Machen wir. Und die schöne Prinzessin nahm den Eimer von ihrem Kopf und so lebten sie beide glücklich im schönen Wolkenhimmel. Zu Ende. Und? Bist du jetzt müde? Ja, danke, Baba Grün. Schlaf gut, kleiner Stern. Tut mir leid, dass Baba Pink nicht hier war. Ist schon gut. Gut. Kein Gute-Nacht-Kitzeln? Baba Pink kitzelt mich immer nach Gute-Nacht-Geschichte. Baba Pink, schläfst du schon? Baba Pink, schläfst du schon? Baba Pink? Oh, Baba Pink, schläfst du schon? Schläfst du etwa schon, Baba Pink? Naja, ich habe geschlafen, Bobo. Dann ist ja gut. Oh, hallo, Baba Blau. Wo ist denn Baba Pink?
Sie war sehr müde, Fluffy. Also ist sie wieder ins Bett gegangen. Ich bin stattdessen hier. Ah. Sollen wir dich jetzt aufschütteln? Du musst mich erst fangen. Fluffy! Jetzt komm her! Fluffy! Bist du bereit? Los geht's! Da, bitte sehr. Fertig. Super. Danke. Na los. Gern geschehen. Ich muss los. Hab noch viel zu tun. Bis dann, Fluffy. Bis dann, Baba Blau. Hey, was ist denn mit dem Kitzeln? Baba Pink kitzelt mich immer, nachdem sie mich aufgeschüttelt hat. Baba Pink schläft jetzt. Entschuldigung. Vielleicht könntest du und Flippo nach draußen gehen und darauf aufpassen, dass jetzt keiner mehr Krach macht? Kein Krach. Okidoki. Na endlich. Also musste die arme Baba Pink zurück ins Bett gehen? Ja, aber keine Sorge, Herr Sonne. Ich kann toll polieren. Ach, das ist gut. Oh ja, genau da. Fertig. Und, wie war's? Nun, das war eine der besten Polituren, die ich jemals bekommen habe. Danke, Herr Sonne. Gut. Ich muss jetzt los. Hab viel zu tun. Bis dann. Bis dann. Oh ja, das war eine gute Politur. Aber, oh, sie hat das Kitzeln vergessen. Baba Pink kitzelt mich immer, nachdem sie mich poliert hat. Für einen guten Start in den Tag. Hallo, Bobo. Hallo, Flippo. Wie geht's, Baba Pink? Psst, kein Krach machen. Ups, kein Krach machen. Oh, Entschuldigung, Baba Pink. Ist schon gut, Bobo. Ich hatte ein gutes Schläfchen und fühle mich jetzt viel besser. Wir haben alle deine Aufgaben erledigt, Baba Pink. Vielen Dank, Wolkenkinder. Oh, hallo ihr drei. Was ist denn los? Ich... Kleiner Stern. Wieso bist du nicht im Bett? Also, Baba Grün hat kleinem Stern eine schöne Gute-Nacht-Geschichte vorgelesen. Und Baba Blau hat mich ganz toll aufgeschüttelt. Die Politur von Baba Gelb war richtig gut. Und was stimmt dann nicht? Wir wurden nicht gekitzelt. Oh nein, wir haben das Kitzeln vergessen. Oh, Entschuldigung. Ihr müsst euch nicht entschuldigen, Wolkenkinder. Ihr habt alles für mich erledigt und das Beste für mich aufgehoben. Kitzel, Kitzel! Kitzel, Kitzel! Und so sorgte Baba Pink dafür, dass alle gekitzelt wurden. Ich wünschte mir, es wäre noch jemand übrig, der mich kitzelt. Schon gut, ich kitzel mich einfach selber. Hört auf! Hört auf!